Ich will spielen, los, auf der Stelle, sofort. Nein, noch immer, ich will ein Unregal-Tor-Gemann spielen, los. Starte das verdammte Spiel. Starte das Spiel, du Hurensohn, ich will spielen. Starte das Spiel, du Hurensohn, ich will ein Unregal-Tor-Gemann spielen. Los, aus dem Weg. Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will Unregal spielen. Schnellstart! Jetzt geht's los, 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 jetzt geht's los. Spielen, du Wichser, spiele ihm. Unregal-Tor-Gemann spielen. Es lädt, es lädt, ich will nicht, dass es lädt. Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten. Ich will nicht warten, ich will jetzt auf der Stelle spielen. Positiv denken, einfach positiv denken. Gleich geht's los. Positiv, ja. Positiv, ja. Es geht los. Es geht los. Ja, du Hurensohn, nimm das, frisst das, ich hab ihn umgebracht. Positiv, ja. Los, los, frisst das, frisst deine geschmolzene Scheiße. Du Hurensohn, ich werd dich umbringen. Nee, ich hab verloren. Ich hab verloren. Ja, ich drück noch vorher. Wenn der Escape-Knopf fehlt, der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Ich will, wo ist der? Wo ist der? Ich find ihn nicht. So, ich brauch kein Hilfe und Support. Ich brauch keine Hilfe. Ich brauch keine Hilfe. So, der Knopf als Enter-Knopf. So, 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 jetzt mach ich euch gleich fertig, du Hurensohn. Geht, er geht nicht. Irgendwie, ich werd euch fertig machen. Ich werd euch einfach fertig machen. Frisst das, du Hurensohn. Ich werd dich fertig machen. Ja, ich hab ihn umgebracht. Ja, ich werd euch alle töten. Ja, V, B, F, K, H, B, D, K. Frisst das, du Hurensohn. Ich werd dich fertig machen. Ich werd dich fertig machen. Ich werd dich einfach. Ich werd dich einfach abknallen. Mit der Soll 3, 4, 3, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Und so schießt auf mich. Nee, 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 nee. Ergieb dich verdammt nochmal. Nee, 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 nee. Jetzt muss ich da wartehen.